muss 11 gewesen sein, als ich erfuhr, dass ich der Krone näher war, als ich glaubte. Ihre königliche Hoheit, Victoria von Kent. Ich begann von dem Tag zu träumen, an dem sich mein Leben ändern würde. Und ich bat den Herrn um die Kraft, mein Schicksal zu meistern. Die königliche Befehlsgewalt direkt an diese junge Dame zu übergeben. Von nun an wird euch jeder hin und her schieben, je nachdem, wie es ihm zu Pass kommt. Du bist noch nicht bereit. Und wessen Schuld ist das? Wenn ihr einen Verbündeten braucht, könnt ihr auf mich zählen. Seine königliche Hoheit, Prinz Robert. Oder gefällt sie dir nicht? Mehr, als ich zu hoffen wagte. Es wird mehr Geier geben, als dir lieb sein kann. Wer hat wohl den größten Einfluss auf ein junges Mädchen? Ich habe also in meinen eigenen Palästen nichts mehr zu melden. Ich bin hier der König! Du wirst diesen Erlass unterzeichnen. Das werde ich nicht! Ich warne dich! Und wenn du glaubst, ich werde jemals vergessen, dass du schweigend zugesehen hast, wie er mich gerade behandelt hat, dann musst du wohl träumen. Manchmal fühle ich mich sehr allein auf der Welt. Ich weiß, wie es ist, allein zu leben. Allein mit sich selbst und seine wahren Gefühle nie zu offenbaren. Sie hatte den Mut, ihrem Herzen zu folgen und fand so ihre Bestimmung. Ihre Majestät, die Königin! Fühlt ihr euch manchmal auch wie eine Schachfigur in einem Spiel gegen euren Willen? Ihr etwa? Ja, andauernd. Dann lernt die Regeln des Spiels zu beherrschen, bis ihr es besser spielt als sie. Ihr empfehlt nicht, dass ich mir einen Ehemann suche, der für mich spielt? Nicht für euch, mit euch. Geschichte einer jungen Frau. Aber es gibt Menschen, die erwarten, dass ich scheitere. Die kennen euch nicht so gut wie ich. Die zur Herrscherin eines ganzen Königreichs wurde. Ihr habt Mut und ein großes Herz. Ihr seid stärker, als es scheint. Verliert bitte nicht das Vertrauen zu euch selbst und zu eurem Volk. Dann wird euch eure Aufrichtigkeit durch diesen Sturm tragen. Getragen von ihrer Leidenschaft. Wir werden füreinander da sein, für immer. Für immer. Young Victoria. Ausgezeichnet mit einem Oscar.